Es treffen gerade Berichte aus dem ganzen Land ein. Demnach soll es sich um einen riesigen, nackten Mann über dem amerikanischen Kontinent handeln. Wir schalten nun zu Tom Randolph in New York. Tom? Nun, die Augen funkeln nicht und die Haut scheint etwas ledern, aber ich stehe hier unter einer Nase so groß wie eine 70-Meilen-Kirsche. Danke, Tom. Und nun zu Eric McMahon in Los Angeles. Hier an der Westküste sehen wir die Füße, Bill. Riesige Füße, selbst im Verhältnis zu dem sowieso schon riesigen Mann. Und Sie wissen ja, was man darüber sagt. Nun, wenn an dem alten Sprichwort was dran ist, dann will ich mir gar nicht vorstellen, was in den Rocky Mountains vom Himmel baumelt. The peas, the celery sticks, the meat and the fish will make you sick. All the food is poison, all the food is poison. The apples, tomatoes, wheat and the corn, all the food is poison. Don't eat the food, it's poison food.